Hi und willkommen zu einem neuen Video. Ja, heute bin ich unterwegs mit dem Sebastian Palatiolo Motor, kleinen Hängematte Overnighter. Sind gerade hier mitten im tiefen im Pfälzerwald am Grafenfelsen. Ja, und suchen uns jetzt mal hier in der Nähe eine schöne Location, wo wir übernachten. Mit dabei ist heute als Tagesgast auch noch der Chris, ein treuer Abonnent von mir, der hier aus der Gegend kommt und den ich spontan gefragt habe, ob er Lust hat mitzukommen. Muss gleich mal fragen, ob er mit aufs Bild will. Ja. Der ist aber wie gesagt nur als Tagesgast da, der muss später wieder weg. Ja. Und es regnet. Und es regnet, genau. Ziemlich wechselhaftes Wetter, sehr warm, sehr schwül, bin am Schwitzen wie Sau, aber ja, wird das sicherlich heute Abend noch mal ein bisschen abkühlen, weil nur schon Regen jetzt. Genau, dann gehen wir jetzt mal auf Lagerplatzsuche. So, da hinten ist der Chris. Servus. Wie gesagt, hat auch einen Kanal, einen ganz kleinen nur, blende ich euch mal unten ein, könnt mal raufgehen, auch ein paar Videos drauf. Ich habe sie selber nicht gesehen. Muss ich auch mal nachholen dann. Ja. Und wir haben jetzt hier einen mega Felsformation gefunden. Wir sehen jetzt, hier ist ein Grill da, hier ist eine Säge da, da ist ein Rechen da. Da können wir heute Abend also auch rechnen. 3 plus 3? 7. Richtig. Da hinten geht es noch weiter mit Felsen, da steht sogar ein Tisch, alles mögliche. Vorne ist eine richtig coole Felsformation. Ja, wir haben uns jetzt entschieden, dass wir hier bleiben und versuchen jetzt mal daher unsere Hängematten aufzuhängen. Ja, und werden jetzt erstmal die Zeit genießen. Und ich trinke jetzt erstmal Bier. Mhm. Oh. Ja, bitte Kaffee, ja. Ah, guck mal her, gute Drecksack. Prost. Stößchen. Kommen wir schon hin. Denke ich auch. Oh Leute, es ist einfach geil hier draußen im Wald. Nicht nur daheim rumsitzen und YouTube gucken, sondern auch mal rausgehen. Dann wieder heimkommen, meine Videos gucken, Daumen nach oben, Abo nicht vergessen und danach wieder raus. Und danach ist wahrscheinlich schon das dann nächste. ab und zu mal noch bei mir rüber switchen. Ja, Manchmal. Ja, wenn er fertig ist bei mir. Wenn er alle meine Videos geguckt hat, dann könnt ihr bei ihm reingucken. Beim Chris, ja, weiß ich nicht. Chris kocht sich jetzt gerade auf dem, oldschool, auf dem S-Bit-Brenner noch einen schönen Kaffee im War der BW. Oldschool jetzt auf den S-Bit-Brenner bezogen oder auf die S-Bit-Tablette? Ja, die S-Bit-Tablette, ja. Hier sieht man die Packung, das ist noch eine richtig alte. Die ist noch irgendwo 80er, 90er wahrscheinlich, ne? Steht noch drauf Made in Westdeutschland. Ja, Made in Westdeutschland. West-Berlin. Das ist einfach geil hier. Eine richtig geile Location und wir sind, ich sag jetzt nicht, wo wir hier sind, wir sind quasi oben drüber gelaufen, irgendwann hier runtergekommen. Ja, und wie gesagt, oben eine Waldfahrt, denkt man gar nicht, dass hier so krasse Felsen sind. Und in der Karte auch nicht wirklich ersichtlich. Richtig cool. Unsere beiden Setups stehen. Sebastian ist heute auch zum ersten Mal in der Hängematte unterwegs. Ja, im Aufbau und so ein bisschen Erklärung zu dem Ganzen könnt ihr euch beim Sebastian auf dem Video anschauen. Er heute mit der Expert Isomatte in der Hängematte. Ich mache gleich nachher noch den Underkilt drunter. Und ja, einen leichten Sommer-Daunenschlafsack. Ja, jetzt geht es gleich ans Kochen, aber vorher zeige ich euch noch mal ein bisschen was von diesen geilen Felsen. Sebastian ist gerade schon vor und gehen wir einfach mal hinterher. Ja, da oben waren wir eben auch schon mal kurz. Das sind eigentlich auch schon schöne kleine Lagerplätze. Ja, hier aufpassen, Siggi. Toter Baum, der hier hängt, also schnell drunter durch. Und dann weiter auf dem kleinen, schmalen Pfad hier nach vorne, da wo es etwas heller wird. Ja, krass, wie dunkel es da hinten schon ist, wie hell es hier noch ist. Klar, hier sind dann keine Bäume mehr oder abgestorbene Bäume. Aber hier geile Felsen. Felsen. So, da kommt schon der Sebastian uns wieder entgegen. Der filmt gerade auch. Und hier haben wir einen richtig geilen Felsen mit einer Säule. Und allein wie dieser Baum hier rauswächst. Kein Feuer. FA steht wahrscheinlich für Forstamt. Daran halten wir uns hier. Da vorne ist eine Feuerstelle. Das sind mehrere Feuerstellen, die auch schon genutzt werden, wenn der Förster
den Platz kennt, dann kennt ihr da vorne den auch. Da gehen wir davon aus, dass vorne die genehmigt ist oder halt, ja, geduldet zumindest. Aber einfach geil, wie der Baum hier rauswächst. Und selbst hier nochmal so ein geiler Baum, der sich um den Fels herum schlingt. Die Wurzel hier, ne? Wurzel, ich guck gleich, ja. Gehen wir auf die andere Seite. Und ja, da scheint uns noch die Sonne entgegen, herrlich. Ein richtig cooler, versteckter Fels, tief im Pfälzerwald drin. So, dann gucken wir uns mal noch die andere Richtung an. Und da kommen noch ein paar richtig interessante Höhlen, beziehungsweise ja, Überstände. Aber Achtung, hier ist sehr viel Totholz. Sehr viele tote Bäume. Wahrscheinlich Borkenkäferfall hier oben. Ja, von hier sind wir runtergekommen. Und krass, wie dunkel es dort hinten jetzt schon ist. Hier ein erster cooler Platz. Sieht sogar so aus, als ob hier mal ja, eine Matte irgendwas gelegen hätte. Dick gepolstert mit Blättern. Einfach nur Biwaksack drauf und lospennen. Und da kommt jetzt das große Felsmassiv. Genial. Alles vorhanden. Bank, Tisch. Richtig schön gemütlich. Sogar Töpfe, ein Schwenkgrill. Ja, noch ein Schild steht da auch, sodass man das bitte alles so lassen soll, weil es bisher funktioniert hat und dass es so weiter funktionieren soll. Also den Platz nutzen. Ja, keinen Müll hinterlassen. Das sollte sich von selbst verstehen. Richtig cool. Und ihr seht, wo Sebastian läuft. Ein riesiger Felsübersprung, 5 Meter nach vorne. Und es geht um die Ecke noch weiter. Da gehen wir jetzt auch mal noch hin. Und unten tiefster Pfälzerwald. Ja. So geht's weiter und da vorne ist auch noch mal ein schöner Überstand, wo man durchaus auch noch mal pennen kann. Aber dann hier kann man sich so gut hinlegen. Genial. Ja, Sebastian hat auch schon gesagt, hier werden wir wahrscheinlich mal einen Winterbiwak machen. Schön, ja, im Biwaksack, ohne Hängematte. Coole Sache hier. Guck mal, sogar so eine kleine Höhle da, oder? Ja, so ein kleiner Schnuff. Bestimmt die Dusche. Ja, wir haben uns jetzt dazu entschieden, das kleine Bänkchen mitzunehmen. Bringen wir morgen natürlich wieder zurück. Aber so sitzen wir heute Abend schön gemütlich vor der Buschbox. Haha. Ja, sogar eine Buschkraft-Hake gibt es hier. Und ja, Buschkraft-Säge haben wir hier auch. Hier Säge. Und jetzt haben wir gerade die Feuerstelle schön freigeräumt vom alten Laub. Da bauen wir die Buschbox auf. Und ich habe wieder meinen Waldläufergrill von der Buschkraft Bergstraße dabei. Da werden wir schön die Würstchen ja, aufspießen und dran über der Buschbox grillieren. Genau. Jetzt aber erstmal ein bisschen Feuerholz machen. Holz haben wir gemacht. Dann zünden wir jetzt gleich mal das Feuerchen an und dann werden Würstchen gegrillt. Und ja, parallel machen wir noch das Barbecue-Sauerkraut. Ja, also es gibt ja Würstchen im Wrap. Noch ein bisschen Barbecue grauer Sauerkraut dazu. Ja, das reicht eigentlich.
Genau. So sieht's aus. An der Stelle gehen wir ein paar Grüße raus an den Tobi, Cora Zwalzeit, Instagram. Link unten in der Videobeschreibung. Heute gibt es wieder gute Würste von der Metzgerei Ehmann aus Darmstadt. Die sind richtig gut. Der Tobi mir mitgebracht. So, ich würde sagen, ich schneide ich mal jeweils in der Hälfte durch. Dann kriegt man das nämlich 2 Stück hier schön auf den Grill. Auf meinen Grillspieß von Buschkraft Bergstraße. Schön hier aufgespießt. Schönes Spieß hier gemacht. Dann gehen die jetzt auf den Grill. Also ich würde sagen, die sind fertig. Die sind durch. Die sind durch, die sind zwar ein bisschen dunkel geworden. Meinst du? Ja, geht schon. So. Ist das heiß? Nö, das ist so kalt. Oh. Und der ganze so. Das raus. Ist gut. Mahlzeit. Ja, Mahlzeit. War was ganz anderes draußen. Wraps mit Würstchen und Barbecue, Sauerkraut. Aber sieht gut Quatsch schon aus. raus. Mahlzeit. Mhm. Hm. Geil. Heiß. Oh. Ja. So, zweite Runde. Ich glaube, die eben erstmal ein bisschen neben dran. Die brauchen nicht so viel Hitze. Mhm. Gibt's Pizzawürstchen. Ja, während die Buschbox jetzt noch so ein bisschen brennt, noch mal ein kleines Talkthema. Denn schon vor Mitte Mai hat mich der Mempus, an der Stelle viele Grüße auf Instagram, gefragt, dass er blutiger Anfänger wäre. Er hat sich noch Ausrüstung gekauft und er fragt sich nun, wie er seine erste Tour plant. Ob es sinnvoll ist, da Trekkingplätze zu buchen oder ins Blaue reinzulaufen und dann irgendwo niederlassen. Und ja, wollte da ein paar Tipps haben. Jetzt haben wir Sebastian hier als blutiger Anfänger. Spaß beiseite. Also wenn ich blutiger Anfänger wäre, wir haben alle mal angefangen, so aus meinem Erfahrungsschatz heraus würde ich sagen, als erstens auf jeden Fall mal definitiv eine Tour nicht alleine machen. Ne? Genau, einen Film würde ich auch sagen, nicht alleine machen und vielleicht auch nicht zu weit weg irgendwo. Genau, also
Irgendwo im näheren Umfeld, wo das Ja. möglich ist oder so. Genau, wo vielleicht das Auto sogar noch in Reichweite ist. Nicht alleine, deswegen, wenn man im Wald ist, gibt es unglaublich viele Geräusche, die hier sind. Tiere rascheln, sei es nur eine Eidechse, die rumflitzt, oder eben mal eine Schlange Eine tatsächlich. Schlange hat man auch schon. Eine Natter, die durchs Laub kriecht und ein ganz anderes Geräuschschema macht. Und man fragt sich, was ist denn hier los? Einfach mal, oder auch der Kauz, der abends dann keine Ruhe gibt. Daher besser zu zweit, dann hat man immer noch so ein bisschen gegenseitig so einen Sicherheitspol. Und eben, relativ nah, würde ich sagen, am Auto, nicht zu tief in den Wald reingehen. Das ist auf jeden Fall auch eine Sache. Wenn ich noch gar keine Erfahrung habe, würde ich tatsächlich vielleicht sogar mit der ersten Nacht vielleicht sogar in einem Zelt anfangen. Ja, das ist vielleicht gar nicht so verkehrt. Einfach, so ein Zelt ist halt so ein abgeschlossener Raum, der gibt halt nochmal ein bisschen mehr Sicherheit, wenn Wind kommt, wenn Regen kommt, man ist da relativ safe drin. Oder es gibt zumindest mal diese, das ist ja so Halbzelte, ich komme gerade nicht auf den Namen, so ein Ein-Personen-Ding, wo du zumindest mal deinen ganzen Mückenschälter um dich herum hast. Okay. Und so. Nur im Schlafsack reinlegst, wie heißt denn der jetzt? Die ist ja auch gerade ganz in Mode. Biwaksäcke. Ja, nicht die Biwaksäcke. Das ist wie so ein Ein-Mann-Zelt, nur dass du halt in diesem Moskitonetz nur legst, der Boden halt zu Also ist. die Moskito-Shelters, ja. Ja, genau, so ein Ja, ja. Moskitoshelter, dass du nicht die ganze Krabbelviehzeug und Genau, so an dir ja. rum hast, ne? Mücken weg hast. Ja, muss man sich natürlich auch so ein bisschen dran gewöhnen. Das auf jeden Fall. Und dann nach und nach quasi den Schutz, sag ich mal, reduzieren. Ne? Also wie gesagt, ein Zelt anfangen zu zweit. Dann vielleicht mal unterm Tarp und dann zu zweit. Und dann kann ich mich vielleicht mal ranwagen, wenn das alles soweit in Ordnung ist, und gehe dann irgendwann mal alleine raus und verbringe alleine nach draußen. Der Mempus hatte auch die Trekkingplätze in der Pfalz angesprochen. Die sind wohl bei ihm in der Nähe. Da kann ich dir auf jeden Fall nur raten, das auf jeden Fall zu nutzen. Wie gesagt, da ist man für einen Zehner die Nacht safe. Man kann ein Feuer machen, was natürlich sonst so im Wald auch eine schwierige Situation ist. Wir haben hier eine mehr oder weniger geduldete Feuerstelle. Hier, die gibt es schon jahrelang. Der Grillrost hier ist sogar mit einer Kette an dem Stein festgemacht. Wird hier also geduldet, und ihr seht, es ist alles safe hier. Da kann das Feuer nicht großartig ausbrechen, aber einfach, um nur mal sicher zu gehen, sind Trekkingplätze da eben auch gut. Vor allen Dingen, du hast dann noch eine Toilette nebenbei. Das ist nicht zu verachtender Punkt, wenn man das erste Mal draußen im Wald ist und dann drückt es hinten rum, ne? Und dann muss man raus, okay, kleines Geschäft, kein Problem. Beim großen Geschäft kann einen auch mal der Baum beim Scheißen treffen. Servus, Diggi Pop. Aber trotzdem, das muss man auch erstmal gemacht haben. Ne? Also, ich habe auch manchmal das Gefühl, oh nein, gleich kacke ich mir auf die Hose oder so. Ne? Das ist immer so ein. Ja, ich sage einfach, Trekkingplatz ist einfach, Es ist einfach sicher. Du hast eine Feuerstelle in der Regel, die du nutzen kannst. Du hast Feuerholz da, du brauchst da schon mal um nichts zu kümmern. Du kommst da hinten. Ja, Feuerholz nicht immer. Nicht immer, aber hat man immer mal, ne? Also, Ja. wenn du einen guten hast. Aber du kannst dich auf das einfach erstmal konzentrieren, dein Zelt aufbauen oder dein Tarp, Hängematte, wie auch immer aufbauen. Ja, vor allem die Trekkingplätze sind vom Auto aus auch nie weit weg. Das heißt maximal so 1-2 Kilometer, vielleicht auch mal 3. Und dann einfach hingehen, aufbauen und dann von dort aus einfach mal auch den Wald erkunden. Einfach mal dann ein Stündchen rumlaufen, um das Camp herum, gucken, was ist um das Camp herum, was gibt's hier. Sich da die Natur erkunden und quasi in dieses Thema reinwachsen. Bezüglich der Planung von der Tour, ich mache es bezüglich Apps oder so, nutze ich oft da Outdoor Active oder Alpenverein Aktiv. Im Prinzip das gleiche System. Es gibt dann noch diverse andere, Komoot oder so. Online-Karten, da kannst du auch Wanderungen raussuchen. Ich habe dann auch schon bei mir vielleicht bei meiner letzten Tour oder bei der letzten Solo-Tour, die ich hier in dem Gebiet gemacht habe, habe ich mir eine 13 Kilometer Wanderung rausgesucht, habe mir das Gebiet angeguckt, die Karte so ein bisschen studiert, was ist dort noch. Bin dann so ein bisschen abgewichen und habe dann gesagt, okay, hier auf der Hälfte ungefähr, dann werde ich mal einen Platz suchen zum Übernachten, der weit ab von allem ist. Wie gesagt, dazu muss man aber meiner Meinung nach schon ein bisschen erfahren sein. Gerade auch was das Thema Sicherheit betrifft, hat mich auch letztens noch jemand angefragt,
ja, wieso gehst du dann alleine raus? Das ist doch viel zu gefährlich. Und ja, tatsächlich, wir sitzen jetzt hier in einem Felsen und hier gibt es 0 Handyempfänger. Also Ja. 500 Meter weiter auf dem Dings hatten wir tatsächlich LTE. Aber hier ist tatsächlich 0 Empfang. Und ja, da würde ich natürlich auch bei deiner ersten Tour oder bei den ersten Touren darauf achten, dass dort an dem Platz, wo du bist, natürlich, dass du Empfang hast. Dass, wenn irgendeine Notsituation, wie auch immer das entsteht, du eben ja den Rettungsdienst rufen kannst, wie auch immer. Oder zumindest ja irgendwie Hilfe rufen kannst. Ja, genau, auf jeden Fall. Ja. Fällt dir sonst noch was an, Sebastian? Nicht überschätzen mit der Ausrüstung. Also ich bei meinen ersten Touren heute noch neige immer dazu, viel zu viel mitzunehmen. Und Ja, wobei natürlich ein Mehr an Ausrüstung natürlich auch eine Art Sicherheit eine gibt. Sicherheit vermittelt, aber man Ähm. darf sich da auch nicht zu übernehmen. Und ich finde, man nimmt, also gerade am Anfang neigt man dazu, viel zu viel mitzunehmen. Ja, das ist stimmt wirklich schon. Gerade wenn man auch zu zweit geht, kann man sich Ja. vielleicht noch absprechen, der eine Ja, vielleicht ein Beilchen dabei hat, der andere Genau, eine wir haben, Säge jetzt, und so. wir haben jetzt zum Beispiel 2 Beile dabei, aber leider keine Also, Säge. habt ihr gesehen, selbst wir sprechen uns dann super ab. Nehmt auf jeden Fall genug zu trinken mit. In meinen Videos siehst du ja, wir trinken ab und zu auch mal ein Bier oder auch mal ein Gin Tonic. Ich würde euch natürlich raten, bei den ersten Touren, lasst den Alkohol komplett weg. Genau. Einfach nur, damit alle Sinne wirklich komplett da sind, ja, bei der Sache sind. In Feuer soll ihr natürlich nicht außer Acht lassen. Wenn ihr eins macht, dann bleibt ihr so lange bei dem Feuer dabei, solange da eine Glut ist. Und ihr geht erst ins Bett, wenn diese Glut weg ist. Und dann macht ihr Erde drüber. Und ja, oder auch kein Feuer machen und dann mal hier die Gegend erkunden. Das geht eben nicht. Jetzt müssen wir hier mal ein bisschen nachlegen, damit wir gleich unsere Würstchen weiterkriegen können. Ja, auch beim Essen, haltet da bei den ersten Touren simpel. Holt euch eine Dose Ravioli mit oder irgendwas, was ihr ganz einfach warm machen könnt oder was ihr dann eben auch zur Not vielleicht mal kalt essen könnt, wenn es dann vielleicht Nicht klappt. mit einem Feuer nicht klappt. Das ist auch bei unseren, hatte ich auch schon anfangs Touren oder eine Tour mit dem Waldmickel, wo wir tatsächlich Probleme hatten, im Winter Feuer zu machen. Okay, es war im Winter, natürlich andere Situation, aber ja, dann eben lieber was mitnehmen, was man zur Not auch mal kalt essen kann. Ja, genügend Trinkwasser mitnehmen, dass keiner dehydriert, ausreichend und regelmäßig trinken. Ja, das sind so meine Tipps, würde ich sagen. Vielleicht noch so ein Anfängertipp, auch eure Ausrüstung. Ihr könnt die teuerste Ausrüstung kaufen, die ihr kriegt oder so, wenn ihr Geld dafür habt, super Ausrüstung kaufen. Aber bevor ihr erstmal startet, solltet ihr euch die vielleicht mal angucken oder so. Also Genau. bin ich mal mit einer Expert-Matte raus, mit so einer integrierten Pumpe, dachte ich, super geil. Dann habe ich die erstmal aufgebaut, einfach mit euch, meine ich sogar eine Tour. Nee, das war mit deiner Freundin. Oder ja, genau, Ja. eine Tour. Ja, und dann hat die Matte sich nur aufblasen lassen und dann stand dann in der Betriebsanleitung ganz klein, vor der ersten Benutzung muss das Ding 15 Stunden erstmal da liegen, dass sich da so ein Schaumstoff entfaltet, Ja, und bis abends du um, da Luft reinkriegst. abends um 9 Uhr, 15 Stunden warten ist halt doof, Genau, ne? also wirklich mit der Materie auseinandersetzen und dann noch was nicht selbst überschätzen. Da hat der Atze ja zusammen mit dem Dings letztens so einen kleinen Vorfall gehabt in Bergen, umgeknickt und hin und her, wo man da auch aufpassen muss, gerade wenn dann wirklich mal zu einer Notsituation kommt, dass man sich da nicht selbst überschätzt und die Situation richtig einschätzt und dann auch lieber mal sagt, wir brechen hier jetzt ab. Wie, Genau, abbrechen ist naja, keine irgendwo Schande oder selbst verhängen. wenn man auf dem Hinweg zur Natur ist und dann ist man irgendwie klatschnass und denkt sich, ja, jetzt habe ich mir extra freigenommen für die Tour, ich ziehe das jetzt durch. Ganz ehrlich, rechts ab, ich habe es auch schon gemacht. Lieber dann rumdrehen, dann ärgert man sich zwar ein bisschen, aber wenn man dann zu Hause sitzt im Trockenen und dann ist man froh, wieder zu Hause sein. Oder eben, je nachdem, wenn es halt zu einer kritischen Situation kommt, wo der Bernd hat sich tatsächlich einen Bänderriss zugezogen, er wusste das zu dem Zeitpunkt nicht scheuen, wirklich mal den Rettungsdienst zu nutzen. Einfach, wenn man sagt, okay, ich weiß nicht, das Risiko weiterzugehen, da kann man sich natürlich noch weitere Schäden zufügen oder eben, weil der Fuß nicht mehr so standsicher ist, ich stürze irgendwo ab und dann ist die Kacke erst recht am Dampfen. Dann lieber irgendwo einen Rettungspunkt aufsuchen. Auch das nochmal ein Tipp, wenn ihr durch den Wald geht, müsst man darauf achten, oftmals sind an Bäumen Rettungspunkte angeschlagen. Das sind Punkte, die der Rettungsdienst dann anfährt, die er dann auch ohne Probleme findet. Und ja, wenn er da mal vorbeikommt, einfach mal ein Foto machen. Und ja, dann könnt ihr zumindest dem Rettungsdienst sagen, hallo, der letzte Rettungspunkt, den ich war, das ist hier der und der. Und dann wissen die vielleicht eher, wo ihr sind, bevor die dann hier mit dem Handy triangulieren müssen.
Das ist dann nämlich auch nochmal eine andere Sache. Ja, ich denke, damit haben wir eigentlich Meiste gesagt, viele würde ich Punkte sagen. abgefrühstückt. Baut eure Ausrüstung auch daheim mal auf. Kocht euch daheim erstmal einen Kaffee mit dem Kocherset, was ihr habt, und probiert nicht alles erst auf der Tour aus oder probiert es auf einer Wanderung aus, wo ihr danach nach 5 Kilometer wieder heimkommt. Aber ja, das ist so mein Rat. Ja. Genau. So, und jetzt wird es Zeit, dass wir mal weiter Würstchen grillen, oder? Ja, Gut. wunderbar. So, gut. Dann geht's hier weiter. Ja, Abendessen ist verspeist. Würstchen im Wrap waren verdammt lecker. Vor allem Pizza. Ja, vor allem Pizza, dieses Würstchen. Als Nachtisch gab es noch für jeden genau einen Marshmallow vom Feuer. Das Ding ist so süß, da brauchst du danach nichts mehr. Jo. Wir lassen jetzt den Abend hier an der Bushbox mit Bushbox TV ausklingen. Gehe dann ins Bett, ja, und ich melde mich morgen früh nochmal zum Frühstück. In dem Sinne, macht's gut, bis später. Ja, heute Morgen gibt es wieder ein schönes Frühstück. Sebastian hat Bacon dabei. Jede Menge Bacon, sehe ich gerade, das ist ganz schön viel. Dann machen wir noch Pancakes. Ich habe noch hier drin ja Ahornsirup hier drüber. Und das hier ist Erdnussbutterpulver. Ganz witzig. Ich irgendwann mal gesehen, das gibt es tatsächlich auch in so Sportnahrungsergänzungsgeschäften, wo es diese ganzen Eiweißpulver gibt, Proteinpulver, gibt es das auch in Kilopackungen zu kaufen, weil die machen das auch in ihre Shakes. Und ja, da kommt jetzt irgendwie nur ein bisschen Wasser drauf und wird dann verrührt und dann hat man Erdnussbutter. Und fertig ist die Erdnussbutter. Der Bacon ist fertig, den halten wir jetzt ein bisschen warm. Erstmal gleich mit den Pancakes zusammen und hier ist der erste Pfannkuchen drin. Oh ja, wie das so geil blubbert an der Seite. Und der erste schmeckt dann auch nach Bacon, weil da haben wir gerade das Fett vom Bacon drin gelassen, einfach weil wir sonst nicht genug Öl dabei hatten. Und ja, der wird einen schönen herzhaften Geschmack haben. Dann haben wir wie gesagt noch Erdnussbutter dazu und ja. Hier habe ich noch in so einem Röhrchen Ahornsirup abgefüllt. Normal heißt es ja immer, der erste wird nichts, aber der wird wohl doch was. Wusch. Verbannt. Ist gut. Round 2. Pancakes. In der großen Pfanne wären es wahrscheinlich Pancakes, in der kleinen Pfanne sind es Pfannkuchen, weil sie genauso groß sind wie Pfannen. Ja, ist am Laufen mit den letzten Millilitern Brennspiritus. Und mit dem letzten Schluck Öl. Also wenn ihr das auch mal vorhabt, ihr braucht viel Öl, ihr braucht viel, ja, wir machen jetzt mit Spiritus, wäre vielleicht besser gewesen wie gestern Abend Bushbox mit Holz zu betreiben, aber da hätten wir auch viel Holz gebraucht. Ja. Ja gut, das Ding ist jetzt bestimmt eine halbe Stunde jetzt gelaufen für Wasser und für Genau, für Wasser und den Bacon und quasi 2 komplette Ladungen einmal verballert. genau. Ja, da werden wir gleich fürstlich kredenzen. Also ich finde, war definitiv nicht zu viel Bacon. Was? War nicht zu viel Bacon. Nee. Oder? Gibt eigentlich nicht so viel Bacon. Wir genießen jetzt noch unseren restlichen Pancake, packen dann in aller Ruhe zusammen. Ja, beziehungsweise das meiste ist schon weggepackt. Ja, bringen die Bank natürlich wieder zurück an ihre alte Stelle und machen uns dann auf den Rückweg zum Auto. Wie eben schon erwähnt, gehen wir vorher noch einen kleinen Bunker hier in der Nähe.
erkunden. Das gibt es aber in einem anderen Video zu sehen. Ja, und dieses Video ist an der Stelle damit beendet. Durch den Talk ist es lang genug. Diesmal nur so ein bisschen ja, Lagerimpression und eben der Talkteil. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ihr übrigens noch Tipps habt, was man bei der ersten Übernachtung oder wie man an so eine Sache rangehen soll, dann schreibt die auch mal gerne in die Kommentare. Und wie immer gilt, Abo nicht vergessen, Daumen hoch klicken und die kleine Glocke, damit ihr kein Video mehr verpasst. Ich esse jetzt weiter, oder wir, und sind damit raus. Tschüss. Macht's gut. Ciao. Ich bin aber jetzt danach auf Papsa Day. Also, da mach ich jetzt auch noch einen.